Unterwegs im Zentralvallis, im Val d'Anivé, im Col de la Vec de Bosson, 2960 Meter, eine wunderschöne Winterstimmung. Wir sind von Zinal über Sorebois, über Gede Mareinda, die wir hier sehen, über die schönen Hänge runtergefahren und jetzt in diesen Col gestiegen. Eine wunderschöne Ambiente. Rechts der Sassenier, dahinter wäre das Val d'Eras, das Val Ferpeckel. Hier die Cabane de Bosson und über uns, der Vec de Bosson, wir werden wiederkommen und diesem Werk auch die Ehre erweisen. Vielen Dank und alle gute Touren.